Seid herzlich gegrüßt auf adventguide.at, nun mit einem stimmungsvollen Gedicht von René Deter. Der Weihnachtsbaum in seiner herrlichen Pracht, durch Schmückung zu der größten Freude gebracht, mit goldenen Kugeln in der festlichen Zeit, zu leuchten zwischen grünen Zweigen bereit, von der schmückenden Spitze herrlichst bekrönt und rings von feierlicher Musik umtönt, auch behängt mit Lametta und Engelhaar, Schönheit in der heiligen Nacht immer da. In diesen Tagen der Weihnachtsengel er, die alte Geschichte gefällt ihnen sehr, der Weihnachtsbaum in seiner herrlichen Pracht, durch Schmückung den Engeln zur Freude gebracht.